Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal und ich habe keine Ahnung, wieso ich immer die komischen Übergänge mache. Das Video hier, das seht ihr wahrscheinlich an der Länge da unten, ist nur ein Ankündigungsvideo, dass endlich wieder einmal etwas Spezielles auf dem Kanal passiert. Also wirklich Spezielles. Und vor allem speziell ist es für die Schweizer YouTube-Szene. Was es ist? Ja, das ist nicht die richtige Location für das. Ja, und damit habe ich, glaube ich, eine bessere Location gefunden als bei mir in meinem vergammelten Zimmer, wo immer noch nicht renoviert gekommen ist. Ja, aber in dem Video soll es nicht um mein noch nicht renoviertes Zimmer gehen, sondern darum, dass ich zeigen will, dass jetzt habe ich Ferien, beziehungsweise endlich mal Zeit in meinen Ferien, ein paar Videos rauszuhauen, und damit habe ich mir so mäßig Challenge gestellt, endlich wieder mal regelmäßig Videos rauszuhauen. Das heisst, regelmäßig nicht Daily-Videos oder so irgendetwas, sondern jeder zweite Tag sollte hoffentlich ein Video released kommen von mir. Und vielleicht sogar auch von dem da hier, vom Sir Vlog. Der ist nämlich auch gerade am Vlog wieder gesehen, richtiges Opfer eigentlich. Also wirklich, die, die mit der Kamera einfach so rumsäckeln. Heftige Opfer. Ja, aber um nochmal auf das Thema zurückzukommen von ja, jeder zweite Tag ein Video. Moin, das ist fast wie die Daily Vlogs, aber ich mache wahrscheinlich nicht unbedingt immer oder jeden zweiten Tag einen Vlog, sondern auch irgendetwas anderes, vielleicht irgendein Tipps und Tricks Video oder irgendetwas Trickshot Video oder so. Ich weiß es noch nicht genau, wie, wo, was, wo ich in denen, ich weiß noch nicht genau, wie lange was geht, vielleicht 2 Wochen, vielleicht 3 Wochen, vielleicht länger, vielleicht kürzer, ich weiß noch nicht genau, wie lange ich das würde machen. Aber auf jeden Fall hoffentlich wird es nice und jetzt bin ich langsam auch mehr überbelichtet wie Sau, das ist zum Kotzen im Sommer mit am Tag zu filmen. Das ist der grösste Horror, macht das nie. So, ich bin wieder zurück in meinem Zimmerli und ich habe gerade gemerkt, dass ich habe hure angenehme Temperatur in dem Zimmerli, weil ich wohne im Keller und ja, jetzt gehe ich noch kurz eine Schweigeminute raus für die, die in einem Dachzimmer wohnen. Einfach, ich kann nicht mehr haben, die Kamera ist viel schwer. Scheiße nochmal, ich muss mal ins Fitness. Hurenlauch. Ich habe mich jetzt kurz ausgeruht, mein Arm, der kann jetzt wahrscheinlich die Kamera von 15 Sekunden noch mal kurz haben. Und der kann ich zusammenfassend sagen, dass eben, es kommen regelmäßig, es kommen wieder regelmäßig Videos hier auf dem Kanal. Wie es geht, jeder zweite Tag kommt jetzt die nächsten 2 Wochen, die nächste Woche auf jeden Fall, die nächsten 2 Wochen vielleicht, jeder zweite Tag ein Video. Ich hoffe, das wird klappen. Das klappt sonst nämlich nie bei irgendeinem Schweizer YouTuber, also wünschen mir Glück und ich habe wirklich in der Zwischenzeit meine Hand gewechselt, weil es ist nicht mehr gegangen. Ah, und wisst ihr was? So ein Like oder so ein Kommentar, das wäre Baba-mäßig, das wäre richtig geil.